Ich habe mir einen neuen Prank ausgedacht. Was hat sie wieder vor? Ich nehme einen Deckel. Ich nehme mir einen anderen Deckel. Habt ihr gesehen, wie die Affen schlagen? Mal sehen, wie Nikita darauf reagieren wird. Warum schreist du nicht? Warum sagst du nichts? Mann, was zum Teufel ist das? Meine Ohren tun weh. Ich dachte, er würde sich erschrecken, vor Überraschung schreien. Was ist denn los, hä?